Hallo! Isch en Bait! Oh, Ui. Der Power Shot genommen. Denkt, sie kann pushen. Gib ihr! Oh, yes! Easy! LOL! Oh! Komm zu mir. Ich kann da nichts machen, aber komm zu mir. Ich komm zu dir. Soll ich drei Flash und so einen Tornado in die Luft Ja, hauen? Bitte. Ist nicht nötig, sie hat sich erledigt. Oi, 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 oi. Oi! Oh. Da kommt der Arnold Schwarzenegger. Den machen wir, gell? LOL! Oh! Oi! Ja. Hat funktioniert. Oh yes. Gib ihr! Gib ihr! Kannst du mich irgendwie schneller machen? Stil! Ah, Quadra Kill! Oh, Mondo! Fuck! Nochmal ein Quadra! Woo! Kannst du World, egal. Ja. Nein! Ah! Du siehst los. Oh, jetzt doch nicht. Nein! Get fucking fucked. Get fucking fucked! Nein, jetzt habe ich Geduld gedrückt. Ich habe nicht nur warten. Du hast nicht mal massiv. Alter, ich check die Ulti nicht. Jemand ist low, ich markiere ihn und es passiert einfach nichts. Ey! Da bleiben! Timo! Nein! Es gar nicht mehr vor der Dings geflasht, vor der Garen. Das ja! Überlebst, bitte überlebst, überlebst, überlebst. Gib ihm! Snipe! Woo! Ich komm! Ich komm! Er ist tot, er stirbt. Woo! will. Boah, yes. Oh, er hätte nicht können ulten. Lol, ich habe mich auf Syra ihre Pflanze. Oh nein. Das hab ich gesehen, Marvin. Was? Ich bin übergeflasht, Kollege. Ich weiß schon, dass man dort nicht über kann. Ja. Oh, Triple Kill. Ja, alles klar, okay. Nein, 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 nein. Leb noch. Ich glaube, ich bin so richtig angefistet worden. Oh Mann, ich bin so richtig gefistet worden. Sebastian! Nein, das schaffst du nicht, das schaffst du nicht. Wohl? Nein, ich hab grad wieder Ult gehabt. Ich hätte nicht sollen Sonias drücken, Mann. Bin ich behindert? Ich muss auf Ulti warten. 5 Sekunden. Na! Ja, das. LOL! Oh, siehst du mich? Ja!